आजानुलम्बितभुजौ कनकवादतौ सङ्कीर्तनैकपितरौ कमलयातक्षौ विश्वम्भरो द्विजबरो युगधर्मपालौ वन्दे जगत्प्रियकरौ करुणावतारौ श्रीकृष्णचैतन्य प्रभु नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर शिवसदि गौरभक्तवृन्द। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। Das ist der erste Vers von Chaitanya Bhagavat. Ajanulambito bhujau kanakavadatau sankirtanaikapitaro kamalayataksau Vishwambaro dvijabaro yugadharmapalo vande jagat priyakaro karunavataro. Chaitanya Mahaprabhu und Nityananda Prabhu, sie sind Karuna-Avatara. Die sind die Inkarnationen der Barmherzigkeit. Die Avataras der Barmherzigkeit. So, hier Vrindavan Das Thakur im ersten Vers sagt er, wer sind Chaitanya Mahaprabhu und Nityananda? Ajanulambita Bhujau, die Arme reichen bis zu den Knien. Ich habe Bhaktisiddhanta Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur im Kommentar sagt, bei gewöhnlichen Leuten ist das nicht so. Aber wieso ist das so? Das ist ein Symptom von Bhagavan, dass die Arme bis zu den Knien reichen. Hier, die Arme von großen Persönlichkeiten reichen bis zu den Knien. Das wird hier von den Worten Ajanu, Ajanu ist das Knie. Ajanu heißt bis zum Knie, Ajanu, Lambita Bhujau. Das sind so lang, dass sie bis zum Knie gehen, die Arme. Weil die Arme von gewöhnlichen Leuten ist nicht so. Es wird beschrieben in den Shastras, gibt es 32, glaube ich, Symptome von großen Persönlichkeiten. Manche Dinge sind breit wie die Brust, manche sind tief wie die Stimme oder der Nabel auch. Ne? Manche Dinge sind fein wie die Haare. So, das sind alles Symptome von großen Persönlichkeiten. Bei Chaitanya Mahaprabhu sind alle 32 vollkommen perfekt da. Er ist Bhagavan. So, Ajanulambita Bhujau, die Arme von Gaur miteinander reichen bis zu den Knien. Kanakavadato, und die Hautfarbe von Chaitanya Mahaprabhu ist wie geschmolzenes Gold. Sankirtana Ekapitaro. Sie, Chaitanya und Nityananda, sind die Väter vom Sankirtan. Wegen Sankirtan Ekapitaro, das sind die einzigen, die Sankirtan Ekapitaro, die beiden Väter von Sankirtan in dieser Welt, sind Gaur Nityananda. Sankirtan ist aber nichts Neues. Ne? Sankirtan ist ewig. Sankirtan, Radharani in Goloka Vrindavan, sie chantet Krishnas Namen. So, Sankirtan ist ewig. Krishnas Name ist auch ewig. Krishna Prema ist auch ewig. So, was ist dann das Neue an Chaitanya Mahaprabhus Sankirtan? Alles ist schon da gewesen. Ne? Kirtan ist nichts Neues. Kirtan ist ewig. Das Chanten von Krishnas Namen ist ewig. Auch in der spirituellen Welt chanten sie Krishnas Namen. Und Krishna Prema ist auch ewig. Krishnas Name ist ewig. So, Chaitanya Mahaprabhu hat Krishna Prem und Nam Sankirtan in diese Welt gebracht. Und dafür sagt man Sankirtan Ekapitaro. Sie sind die einzigen Väter von Sankirtan. Nämlich alles zusammen. Krishna Kirtan, Krishna Prema und Krishna Nam, das hat Chaitanya Mahaprabhu hier gebracht. Das war vorher nicht bekannt in dieser Welt. Hat niemand gesehen. Diesen Namen Sankirtan von Chaitanya Mahaprabhu, wo die Devotees wirklich verrückt geworden sind im Kirtan und alles vergessen haben, nicht mehr gewusst haben, wo sie wohnen, ob sie Mann sind oder Frau sind. All diese Dinge, das hat es vorher nicht gegeben. Und Chaitanya Mahaprabhu hat es in diese Welt gebracht. Warum hat er den Sankirtan in diese Welt gebracht? Um Krishna Prema zu verteilen. Durch Nam Sankirtan. Und selbst als Chaitanya Mahaprabhu als
Chaitanya Mahaprabhus Gefährten von Bengal nach Puri gekommen sind sie mit Kirtan gekommen. Advaita Acharya, Srivas Thakur und viele andere Devotees, pure, reine Vaishnavas. So der König von Puri, Gajapati Prataparudra, ist aufs Dach gegangen vom Palast und hat geschaut, wer da kommt. Und er hat so nie gesehen. Diesen Kirtan von Advaita Acharya, von Srivas Thakur, das ist Mahaprabhus Prem Nam Sankirtan. So sweet und so, wie sagt man, charming, bezaubernd, so berührend. Die sind gekommen mit Sankirtan. Die Devotees haben geweint, die sind am Boden gerollt, alle ekstatischen Symptome bei diesen Kirtan. So Mahaprabhu und Nityananda, sie sind Sankirtan Eka Pitaro, sie sind die Väter vom Namen Sankirtan in dieser Welt. Kamalaya Takshau, ihre Augen sind wie die Blütenblätter von den Lotusblumen. Vishwambaro, sie sind diejenigen, die das Universum erhalten. Chaitanya Mahaprabhu erhält es, er ist der höchste Herr. Dvijabaro, sie sind die Besten der Brahmins. Yuga Dharma Palo, sie sind diejenigen, die den Yuga Dharma hier beschützen. Bande Jagat Priyakaro, ich bringe Gebete dar zu den Jagat Priyakaro, zu den Wohltätern des Universums, Karuna Avataro, zu den beiden Inkarnationen der Barmherzigkeit, Gauranga Nityananda. Das ist der erste Vers, berühmter Vers vom Chaitanya Bhagavata. Da gibt es eine lange Erläuterung von Srila Prabhupada Bhaktisiddhanta. Das ist eine Menge. So, im zweiten Vers ist, bevor man irgendwas beginnt, vedische Literatur beginnt immer mit dem Mangalacharan, mit der Anrufung, mit Gebet. So hier auch der zweite Vers ebenfalls. Namastrikala Satyaya Jagannatha Sutaya Cha Sabrityaya Saputraya Sakalatraya Te Namaha. Namastrikala Satyaya, ich verneige mich vor der Trikala Satyaya, vor der absoluten Wahrheit, die wahr ist in Vergangenheit, Gegenwart und Zukunft. Krishna ist Satya. Satya in Sanskrit ist die Wahrheit. Krishna ist die Wahrheit. Und Krishna ist die Wahrheit nicht nur gestern oder heute oder kurz, sondern Krishna ist immer die Wahrheit. Er war immer die Wahrheit und wird immer die Wahrheit sein. Das ist Satya, das ist die Halbgötter. Als Krishna kam in Devakis Mutterleib, die Halbgötter kamen, haben gebetet zu Krishna. Satya, Varam, Satya, Param, Trisatyam, Satyasya Yonim, Vitam, Nitam, Cha Satye, Satyasya Satyam, Rita Satya Netyam, Satyatmakam Tvam Sharanam Prapanna. Krishna ist Satya. Er ist Satya Varam. Krishnas Segnungen sind Satya. Bedeutet, seine Segnungen sind wahr. Was immer Krishna möchte, was immer Krishna für Segnungen gibt, das passiert. Satya Param, er ist die höchste Wahrheit, er ist die transzendentale Wahrheit. Trisatyam, er ist immer Satya, er ist in Vergangenheit, Gegenwart und Zukunft Satya. Satyasya Jonim, er ist der Ursprung der Satya, er ist die Quelle von der Wahrheit. Nitam Cha Satye, und er geht in die Wahrheit ein. Satya. Satya bedeutet nicht nur Wahrheit, Satya bedeutet auch das Universum. So Krishna kommt auch in dieses Universum. Satyasya Satyam, er ist die Wahrheit von der Wahrheit. Krishna ist die Essenz der Wahrheit. Wenn du Krishna wegnimmst von der Wahrheit, bleibt nichts über. Satyasya Satyam, Rita Satya Netram, und er ist das Auge, durch das man die Wahrheit sehen kann. Das ist auch Krishna. Satyasya Satyam, Rita Satya Netyam, Satyatmakam Tvam Sharanam Prapannam. Und er ist die Wahrheit. Krishna besteht aus Wahrheit. Die Wahrheit ist Krishna. Krishna ist in der Wahrheit. Im Mahabharat steht, Krishna ist in der Wahrheit. Die Wahrheit ist in Krishna. So deswegen für Vaishnavas heißt es Satobrite. Rupa Goswami sagt Satobrite.
Utsahat, Nischayat, Dhairyat, Tat Karma Pravartanat, Sangatyagat, Satobrite, Shadbir Bhakti Prasiddhyati. Wenn man seine Hingabe verstärken möchte, dann soll man handeln wie ein Sadhu. Dann soll man bei der Wahrheit bleiben. Wenn man nämlich nicht die Wahrheit spricht oder wenn man nicht bei der Wahrheit bleibt, dann verliert man Krishna. Krishna ist die Wahrheit, deswegen Satovrite. Man soll so handeln wie die Sadhus, wie die Heiligen und nicht irgendwelche linken Dinge drehen. Selbst im Namen der Hingabe, das ist schwierig. Das zerstört die Hingabe. Es gibt Ausnahmen, gibt immer Ausnahmen. Krishna selber wollte, dass Yudhishthira Lüge spricht. Aber Yudhishthira hat gesagt, er kann nicht lügen. Im Mahabharat, sie wollten Dronacharya töten. Aber Dronacharya niemand, er ist der Guru, der Waffenguru von all den Kauravas und den Pandavas. Und niemand konnte ihn besiegen. Aber sie wussten, Dronacharya hat besondere Liebe für seinen Sohn gehabt, Ashwatthama. So, wenn Ashwatthama tot ist oder wenn sie ihn umbringen, dann Dronacharya hört sicher zum Kämpfen auf. Dann haben sie einfach gesagt, sie sollen einfach schreien aufs Schlachtfeld, Ashwatthama ist gefallen. Dann haben aber alle gesagt, aber das wird er nicht glauben, weil sie wissen, Ashwatthama ist so powerful, ist so mächtig, den kann niemand so leicht umbringen. Das wird er nur glauben, wenn es Yudhishthira spricht, weil Yudhishthira ist dafür bekannt, dass er nie eine Lüge spricht. So, dann hat Krishna gesagt, Yudhishthira, sprich du, Ashwatthama ist tot. Dann Yudhishthira gesagt, na, er kann das nicht. Krishna, die höchste absolute Wahrheit, hat Yudhishthira gesagt, er soll lügen. Yudhishthira hat gesagt, er kann es nicht. Er kann keine Lüge sprechen. Dann Krishna hat zu Bhima gesagt, schau, da ist ein Elefant, sein Name ist Ashwatthama. Geh hin und bring ihn um. So Bhima mit der Keule, mit einem Schlag hat er den Ashwatthama-Elefanten umgebracht. Dann hat er zu Yudhishthira gesagt, hey Yudhishthira, Maharaj, jetzt sag du, Ashwatthama, der Elefant, ist gestorben. Und dann, das kann er sagen, weil das war keine Lüge. So Yudhishthira Maharaj hat gesagt, Ashwatthama, der Elefant, ist gestorben. Und als er der Elefant gesagt hat, hat Krishna sein Muschelhorn geblasen. So, man hat nur gehört, Ashwatthama ist gestorben. Ne? So, Yudhishthira hat es gesagt. So, was immer Yudhishthira sagt, Dronacharya hat es geglaubt. So, Dronacharya, als er das gehört hat, hat er seine Waffen fallen lassen und hat sich hingesetzt aufs Schlachtfeld. Ohne Waffen am Boden. Und Drishtadyumna von hinten hat ihm einfach den Kopf abgeschlagen. Also völlig gegen alle Regeln, aber das war schon im fortgeschrittenen Mahabharat-Krieg. Das ist eine andere Geschichte, passt jetzt nicht her. Aber Krishna ist Satya, das ist Lila. Im Lila, Krishna spricht auch manchmal, er hat keine Butter gestohlen. Maya, Nehi Makan und Kaya. Oh Mama, ich habe keine Butter gegessen. Heißt aber gleichzeitig auch, oh Mama, ich habe die Butter gegessen. Krishna spricht so mit einer trickreichen Sprache. So, aber hier, Namastrikala Satya. In Tattva, Krishna ist Satya, Krishna ist die Wahrheit. So, wer mit der Wahrheit ist, der ist mit Krishna. Wer mit Krishna ist mit der Wahrheit. So, hier in Vrindavan das Thakur sagt, meine Ehrbietungen zur ewigen Wahrheit in all den 3 Phasen der Zeit. In Vergangenheit, Gegenwart und Zukunft. Und wer ist er? Er ist der Sohn von Jagannath Mishra. Diese absolute Wahrheit, die im letzten Yuga der Sohn von Nanda Maharaj war, ist jetzt der Sohn von Jagannath Mishra. Sabhrityaya, zusammen mit seinen Dienern und zusammen mit seinen Söhnen. Sakalatraya te namaha und zusammen mit seinen Frauen gebe ich meinen Respekt an. Vrindavan das Thakur. Bisschen verwirrend, wer ist der Sohn von Mahaprabhu? Eben, ne? Hier steht Sabhrityaya, Saputraya, Sakalatraya te namaha. Sabhrityaya mit seinen Dienern, Saputraya mit seinen Söhnen. Mahaprabhu hat keine Söhne. Mahaprabhu Sakalatraya, Mahaprabhu hat 2 Frauen. Das stimmt. So, hier seine Diener sind alle Vaishnavas, das ist klar. Ne? Sabhrityaya mit seinen
alle sind Mahaprabhus Diener. Einer ist Mahaprabhu, zwei sind Prabhu, alle anderen sind Diener. Er ist Mahaprabhu, Chaitanya Mahaprabhu, Nityananda, Advaita sind Prabhu, alle anderen sind Das, Bhritya. So, Mahaprabhus Diener ist klar. Aber wer sind die Söhne von Mahaprabhu? Nichts bekannt, ne? Mahaprabhu hat Sannyas genommen, da war seine Frau 14, da gab es keine Söhne. So hier, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur schreibt, entweder seine Söhne sind die Goswamis, nämlich Rupa Sanatan, die hat er persönlich unterwiesen, oder Bhakti, nämlich das Chanten der heiligen Namen und so weiter, sind die Söhne von Mahaprabhu, die Kinder von Mahaprabhu. So Sabritaya, Saputraya, Sakalatraya Te Namah. Und mit den beiden Frauen, Lakshmi Priya und Vishnu Priya. In der spirituellen Welt, in Goloka Vrindavan, im ewigen Lila, Chaitanya Mahaprabhu ist immer mit zwei Frauen. Mit Lakshmi Priya und Vishnu Priya. Wenn man nach Mayapur kommt, in Mayapur Yogapith, wer schon dort war, da gibt's 3 Altäre. Da ist Panchatattva, dann in der Mitte ist Mahaprabhu mit Lakshmi Priya und Vishnu Priya und dann ist noch Mahaprabhu und Radha Govinda. Das sind 3 Altäre dort. So das ewiges Lila, Chaitanya Mahaprabhu. Hier Vishnu Priya, sie ist Bhushakti, sie ist auch die Erde, Bhushakti. Lakshmi Priya, sie ist Shri Shakti, sie ist Lakshmi. Und auch andere Shaktis, Navadvip ist auch eine von Mahaprabhus Shaktis. So all diese. Und Kalatraya bedeutet Ehefrau. Aber noch, das bezieht sich auch noch auf die 2 Gadadhars. Nämlich Radharani kam als Gadadhar Pandit und Radharanis Ausstrahlung kam als Gadadhar Das. So beide Gadadhar sind auch noch da dabei. Gadadhar Das, ein anderer, ist ein Mahaprabhus Gefährte, Gadadhar Das. Ja, es gibt viele Dinge, die wir nicht wissen. Mahaprabhus Lila, Krishna sagt in Gita, Janma Karma Cha Medivyam Evam Yoveti Tattvataha Tyaktva Deha Punajanma Neti Ma Neti Sorjuna. Mein Lila, meine Geburt, Janma Karma Cha Medivyam. Meine Geburt, mein Lila, alles ist transzendental, göttlich. Wer das verstanden hat, muss nicht mehr Geburt nehmen. So ist es nicht so leicht. Krishnas Lila, das kann man nicht so leicht verstehen. Verstanden heißt, das heißt natürlich verwirklicht hier, ne? Janma Karma Cha Medivyam Evam Yo Veti Tattvataha. Wer es in Tattva verstanden hat, Tattva heißt, wer das verwirklicht hat, was Krishnas Lila ist. Darum geht es auch. Das ist nur ein Band von dem Chaitanya Bhagavata, das sind eine Menge. Ist viel Kommentar dabei. Aber um das zu verstehen, das ist nicht so leicht. Das ist Mahaprabhus Lila. Speziell Mahaprabhus Lila, das ist, Mahaprabhu ist Gupta Avatar, Channa Avatar. Im Bhagavatam wird der Kalo, Channa Kalo, Yadabadas, Triyugo Atasattvam. Channa ist Channa Avatar. Ist geheim, versteckt. Das ist nicht so leicht zum Verstehen. Mahaprabhu ist auch immer, viele wissen nicht, dass er Gott ist. Selber gibt das auch nicht zu. Mahaprabhu möchte einfach Bhakta sein. Manchmal offenbart das. Aber die meiste Zeit sagt er, oh, Vishnu, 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 ich bin nur ein kleiner Jiva. Ich bin Krishnas Diener. Das ist dann irgendwie so ähnlich wie bei den Christen mit Jesus, wo manche sagen, er ist Gott und... Es ist überhaupt nicht so ähnlich. Das Ja. ist schon anders auch. Ja. Weil er ist nämlich Bhagavan, 100%ig. Ja. Aber sein Lila ist es, er kommt als Bhakta. Bei den Christen weiß ich es nicht, der wird seit Hunderten oder seit Tausenden Jahren diskutiert. Das ist eine Streitfrage. Ja. Bei uns ist es keine Streitfrage, weil es ganz klar ist, Chaitanya Mahaprabhu ist Bhagavan, Swayam Bhagavan, aber er handelt wie ein Bhakta. Ne? Er kostet die Bhakti und dafür muss man Bhakta werden, weil Bhagavan hat keine Bhakti. Der ist Bhagavan, er kann nur genießen, er kann nicht dienen. Aber er wollte wissen, wie der Dienst schmeckt.
So, das sind die ersten beiden Verse. Jetzt geht es mit dem dritten Vers weiter. Avatirno Sakarunyo Parichino Sadishwaro Shri Krishna Chaitanya Nityanando Dvau Bharatau Bhaji. Ich verehre die beiden Brüder, Chaitanya Mahaprabhu und Nityananda. In dem Lila sind sie eigentlich keine Brüder. Ne? Nityananda ist 12 Jahre vorher geboren in Ekachakra, was ich 200 Kilometer weiter weg oder 150 Kilometer weiter weg, ich weiß nicht wie weit. Und er ist der Sohn von Hadai Pandit und Padmavati Devi. Chaitanya Mahaprabhu ist der Sohn von Jagannath Mishra und Sachi Mata. Aber im letzten Lila waren sie Krishna Balaram. Sie sind ewig die Brüder und auch in dem Lila sind sie die Brüder und sind auch die Brüder, nur haben halt verschiedene Eltern. Aber Shri Krishna Chaitanya Nityanando Dvau Bhrataro Bhaji. Ich verehre die beiden Brüder, Shri Krishna Chaitanya Nityananda. Avatirno Sakarunyo, die hier herabgekommen sind, mit ihrer Barmherzigkeit. Chaitanya Mahaprabhu kam hauptsächlich, um Barmherzigkeit zu geben. Das ist einmal der allererste, das ist, was am bekanntesten ist. Er ist Karuna Avatara. Parichino Sat Ishvara, die beiden Herren, Ishvara, die beiden höchsten Herren, Krishna Balaram, sind herabgekommen, aber mit Barmherzigkeit. Chaitanya Mahaprabhu hat sein Chakra nicht verwendet. Er wollte es einmal, bei Jagan Madai, er wollte es schon, er hat schon gerufen nach dem Chakra, aber Nityananda hat es ihm nicht erlaubt. No. In dieser Inkarnation hat Chaitanya Mahaprabhu niemanden umgebracht. Krishna tötet unzählige Dämonen. Ne? Da war er nur 6 Tage alt, war schon Putana, war die erste Dämonin. Ramchandra hat Tausende und Zehntausende Rakshasas da umgebracht. Ne? So alle anderen Avataras töten auch Dämonen. Chaitanya Mahaprabhu tötet nur den Dämonen im Herzen. So, sie sind erschienen. Parichina Sadishwara, die sind versteckte Inkarnationen. In den Vedas ist es erwähnt, aber nicht klar. Deswegen zweifeln viele an Mahaprabhu. Andere Sampradayas erkennen Mahaprabhu nicht so 100%ig an. Okay, er ist Mahapurusha, aber nicht Mahaprabhu. Er ist eine große Persönlichkeit, ein spiritueller Reformator oder solche Dinge, sagen sie, aber nicht die ursprüngliche höchste Persönlichkeit Gottes. Aber Bhagavatam ist eindeutig, ganz eindeutig im Bhagavatam und in anderen Schriften auch. In den Upanishaden, es gibt auch eine Chaitanya Upanishad, wird natürlich von anderen auch angezweifelt, dass die echt ist. Teil vom Atharva Veda, da gibt es Chaitanya Upanishad, wird sogar Rupa Goswami erwähnt und Jiva Goswami, die werden sogar in den Upanishaden erwähnt. So, Sajayati Vishuddha Vikrama Kanakabha Kamalaya Tekshanaha Varajanu Vilam Vishadbhujo Bahuda Bhakti Rasabhinartakaha. Ich kann mich erinnern, ich habe dieses Chaitanya Bhagavata vor über 20 Jahren von meinem Guru bekommen. Englische Übersetzung, ohne Original Bengali und Sanskrit-Verse. Und als ich es gelesen habe, bei dem 4. Vers, es war nicht in Verse aufgeteilt, sondern es war einfach in englischer Prosa geschrieben, da bin ich jetzt schon mal ausgestiegen zum ersten Mal. Keine Ahnung, worum es geht. Okay, am Anfang kann man verstehen, ich bringe meine Ehrbietungen da, den beiden Brüdern, die Beschreibung von der Barmherzigkeit, aber hier Sajayati Vishuddha Vikrama Kanakabha Kamala Etakshana, das ist alles noch klar, das ist alle Ehre zu denjenigen, dessen besondere Taten extrem rein und reinigend sind. Mahaprabhus Lila reinigt alle, die es hören, alle, die darüber nachdenken, alle, die darüber sprechen. Das ganze Universum wird gereinigt von Mahaprabhus Lila, ist Sankirtan. Sankirtan reinigt das ganze Universum. Kanakavaha, sein Körper ist wie geschmolzenes Gold, golden.
Kamalaya Kshana, seine Augen sind wie die Blütenblätter von einer Lotus. Varajanu Vilambi Shadbhujo, da bin ich jetzt ausgestiegen. Und er hat 6 Arme, die bis zu den Knien reichen. So, wer soll jetzt verstehen, wo sind plötzlich die 6 Arme her? Ich habe das das gelesen, keine Ahnung gehabt, worum es jetzt geht. Ne? 6 Arme? Der Chaitanya Mahaprabhu gibt es auch als Shadbhuj, hat sich manchmal als 6-armig manifestiert. Das ist eben hier so viele verschiedene Manifestationen von Chaitanya Mahaprabhu werden hier beschrieben, nacheinander. Ist alles dasselbe Chaitanya Mahaprabhu, aber einmal hat er 6 Arme, einmal hat er 4 Arme, einmal hat er 1000 Köpfe, ist Ananta, Balaram. Krishna und Balaram sind nicht verschieden voneinander, Chaitanya Mahaprabhu und Nityananda sind nicht verschieden voneinander. Und wenn man davon überhaupt keine Ahnung hat und dieses Buch liest, versteht man überhaupt nicht, worum es geht. Ne? So, Varajanu Vilambi Shadbhujo, dessen 6 Arme bis zu seinen Knien runterreichen. Hier sagt er, alle Ehre zu ihm. Bahuda Bhakti Rasavinartaka. Und dessen Herz eingetaucht ist in Bhakti, in die alle Rasas vom Bhakti, während er im Kirtan tanzt. So kann man schwer verstehen, ne? Warum hat er plötzlich 6 Arme? Chaitanya Mahaprabhu, es ist dasselbe her. Vrindavan Das Thakur, er ist eine Inkarnation von Vyasadev. Vyasadev kam als Vrindavan Das Thakur. Vyasadev, nachdem er Bhagavatam beendet hat, hat nichts mehr geschrieben. Ne? Aber ist Vyasadev auch nicht dann doch eine Inkarnation von Krishna? Ja. Vyasa ist eine Shakti-Avesha-Avatar von Krishnas Shakti, um die Shastra zu geben, ist Vyasadev. So ist Krishnas Shakti. Und erscheint immer wieder im Kali-Yuga. Vyas braucht man im Kali-Yuga. Vorher braucht man nicht, weil man muss die Shastra nicht aufschreiben. Deswegen sind die Veden auch erst vor ein paar tausend Jahren so geschrieben worden. Aber die sind ja wesentlich älter. Ne? So, aber Vyasa ist erschienen, um die Vedas zu teilen und zu erweitern und aufzuschreiben. Vorher war es ein Veda, aber das konnte sich niemand mehr merken. Es war einfach zu früh. Es sind 4 Vedas geteilt und an andere Rishis aufgeteilt und die haben das weiter erweitert und so ist ein riesiger Baum aus vedischen Schriften entstanden. So derselbe Vyas, nachdem er alle Vedas verfasst hat und alle Puranas geschrieben hat und Mahabharata geschrieben hat und Bhagavad Gita geschrieben hat und Vedanta Sutra geschrieben hat, war immer noch nicht happy, weil er hat noch nicht genug über Krishna Lila geschrieben. Das hat ihm sein Guru Narad dann gesagt. Du hast vergessen, Krishna als die Nummer 1 zu präsentieren. Krishnas Lila ist in den Vedas, aber nicht als der höchste Swayam Bhagavan. So Bhagavatam, nach dem Bhagavatam war alles klar. Vyasadeva war auch zufrieden. Er hat nichts mehr geschrieben. Der letzte Vers von Bhagavatam glorifiziert Nam Sankirtan. So eindeutige Botschaft. Ne? Nama Sankirtanam yasya sarva papa pranashanam pranama dukkha shamanas tam namami param harim. Alle Ehre zum, ich verneige mich vor dem höchsten Herrn Hari, dessen Nama Sankirtanam yasya sarva papa pranashanam, alle Sünden auslöscht. Und wenn man sich vor ihm verneigt, zerstört man all sein Leid. Vor diesem höchsten Herrn Hari verneige ich mich. Das ist Vyasadevs letzter Vers. Danach hat er nichts mehr geschrieben als Vyas. Als Vyas hat er auch die Schrift erfunden. War keine notwendig. So Vyasadev hat die Schrift auch gebracht, Devanagari, Sanskrit-Schrift, hat Vyasadev gebracht. Und nachdem Vyasadev nochmal gekommen ist als Vrindavan Das Thakur, hat er die Bengali-Schrift sozusagen gegeben, weil die vorher auch nicht gebraucht wurden, weil es wurden keine Bücher geschrieben in Bengali. Es wurden nur Bücher in Sanskrit geschrieben. Vorher. Dann kam Vrindavan Das Thakur und hat das erste Bengali-Buch geschrieben. So wie Vyas die ersten Schriften gegeben hat in Sanskrit, kam Vrindavan Das Thakur, hat die erste Bengali-Schrift gegeben, das ist Chaitanya Bhagavat. So, da war keine Schrift da, weil es hat noch nie jemand Bengali aufgeschrieben. Ne? So Vrindavan Das Thakur hat auch die Schrift gegeben. Die Buchstaben vom Bengali-Alphabet, wenn man sich die anschaut,
Passieren alle auf so Dreiecken. Ne? Das sind Chaitanya Mahaprabhus Lotusfüße. So Bengali-Buchstaben sind alle wie Mahaprabhus Lotusfüße. Die Oriya-Buchstaben, wenn man sich Oriya anschaut, sind alle so rund wie Jagannaths Augen. Ne? So kommt alles verbunden mit Bhagavan. So, alle Ehre, aller Ruhm sei Chaitanya Mahaprabhu, der am Kirtan tanzt. Jayati Jayati Deva Krishna Chaitanya Chandra. Jayati Jayati Kirtis Tasya Nitya Pavitra. Jayati Jayati Bhritya Tasya Vishvesha Murti. Jayati Jayati Nrityam Tasya Sarva Priyanam. Alle Ehre sei dem höchsten Herrn Deva. Krishna Chaitanya Chandra. Er ist wie der Mond. Wenn der Mond aufgeht, wird es kühl. Speziell in Indien, wenn man im Sommer mal ist, wenn die Sonne endlich untergegangen ist und der Mond dann aufgeht, dann ist es richtig kühl. Und so Chaitanya Mahaprabhu ist hier erschienen in dem Kali-Yuga, wo der Materialismus ständig brennt. Ne? Chaitanya Mahaprabhu. Wer Zuflucht nimmt bei Mahaprabhu, der ist draußen aus diesem Samsara. So alle Ehre sei Jayati Jayati Deva, Krishna Chaitanya Chandra. Deva ist derjenige, der allen Reichtum hat, der strahlend ist, der Spiele, sein Lila hat, der ist Deva. Jayati Jayati Kirtis Tasya Nitya Pavitra. Alle Ruhm sei seinem Ruhm, seinem Mahaprabhus aller Ruhm. Jayati heißt aller Sieg, aller Mahaprabhus Ruhm, das heißt Mahaprabhus Lila bezwingt alles. Wer Mahaprabhus Lila spricht, denkt, hört, studiert, der hat keine Probleme mit all diesen Kama, Krodha, Loba, was wir im Herzen haben. Wir tun es halt nicht, weil man es nicht macht, nicht? Weil es nur theoretisch denken, wir tun es. Aber wer es praktisch macht, wer sich praktisch in Chaitanya Mahaprabhus Lila vertieft, hat keine Probleme mit all diesen Dingen, weil Kirtis Tasya Nitya Pavitra. Das ist ewig. Mahaprabhus Lila, Mahaprabhus Ruhm ist ewig und Pavitra ist vollkommen rein und reinigt alles. Wer Mahaprabhus Lila in sein Herz lässt, schmeißt den Rest raus. Wie kriegt man die Luft aus einem Kübel? Das ist die Preisfrage. Hast du einen 10 Liter Kübel, wie kriegst du die 10 Liter Luft aus dem Kübel raus? Man füllt ihn an, weil sonst ausleeren kannst du nicht. Man füllt ihn an mit Wasser, dann ist kein Platz mehr für Luft. So, wie kriegt man die Lust aus dem Herzen? Man muss Liebe reinfüllen. Wer ist der Avatar der Liebe? Chaitanya Mahaprabhu. So, wenn Mahaprabhus Lila in sein Herz lässt, füllt es an bis oben hin, dann ist kein Platz mehr für den restlichen Nonsens. Das Problem ist, wir machen es nicht. Wir haben 24 Stunden jeden Tag Zeit, 24 Stunden pro Tag. Wie viele Sekunden oder Minuten verwendet man für Chaitanya Mahaprabhu? Ein Bruchteil. Ne? Der Rest, den geben wir zu Maya. Den geben wir Maya hin mit vollem Enthusiasmus. So deswegen findet es auch nicht so statt. Jemand, der sich dem hingibt, der hat wirklich keine Probleme. Aber dazu braucht man natürlich auch die Segnungen vom Guru und Vaishnavas und Sukriti. Dann kann man das machen und dann hat man diejenigen, die in dem Lila sind vom Chaitanya Mahaprabhu, die haben andere Probleme, aber das ist schon transzendental. Jayati Jayati Bhrityas Tasya Vishvesha Murti. Alle Ehre sei Mahaprabhus Dienern. Nicht nur alle Ehre, aller Ruhm, aller Sieg auch. Jayati Jayati. Alle Mahaprabhus Diener. Mahaprabhus Diener bedeutet Gurudev. Unser Gurudev ist Mahaprabhus Diener. Unsere Gurudevas, unsere Guru Vargas sind Mahaprabhus Diener. Man kann sehen. Srila Swami Maharaj Prabhupada hat die ganze Welt erobert. In 11 Jahren. Einfach so. Mahaprabhus Diener. So alle Ehre, aller Sieg sei den Dienern von Mahaprabhu, who is Vishvesha Murti, who ist der höchste Herr, der Herr des Universums. Jayati Jayati Nrityam Tasya Sarva Priyanam. Alle Ehre sei dem Tanzen
von seinen Dienern. Chaitanya Mahaprabhus, wenn Mahaprabhus Devotees tanzen, ich glaube, das kommt im nächsten Vers. Na, kommt später. Chaitanya Mahaprabhus Devotees tanzen, wenn sie die Hände in die Höhe haben, reinigen sie den Himmel auch. Ne? Die himmlischen Planeten werden frei von allen unglückverheißenden Dingen. Im Himmel gibt es auch Probleme, da greifen manchmal die Dämonen an. Die machen auch Probleme. Chaitanya Mahaprabhus Devotees, Chaitanya Mahaprabhus Sarvapriyanam, all seinen geliebten Devotees, das Tanzen ist auch reinigend und entfernt alle Probleme. Das Sankirtan ist die größte Segnung in dieser Welt. Nur macht keiner mit. Ne? Und die Leute wüssten, dass es so einfach ist, mit ein bisschen Krishnas Namen chanten und im Sankirtan tanzen oder in die Hände klatschen. Diese ganzen komischen Vögel, die man da im Geist sitzen hat, die verschwinden dann. Und die sitzen dann dort im Kirtan, wenn man im Kirtan dabei ist und man chantet nicht und man tanzt nicht und man klatscht nicht, dann kommen die ganzen aufgescheuchten Vögel, die alle da aus ihrem Geist aufscheuchen und sitzen in dem Geist von demjenigen, der nicht tanzt, der sich nicht bewegt, der nicht chantet, weil dort ist ruhig, dort setzen sich dann alle hin. Deswegen im Kirtan ist es besser, man ist voll dabei. Und man kann alles loswerden. Man kann all diese Probleme, diese Limitationen, die man sich selber macht, kann man im Kirtan loswerden. Das ist Chaitanya Mahaprabhus Kirtan, das ist nur ein winziger Nebeneffekt. Wer Sankirtan macht, der verwirklicht sein Selbst. Also ich kann mich erinnern, unser Gopananda Bon Maharaj war hier vor 2-3 Jahren und er konnte nicht Englisch sprechen, er hat nur in Bengali gesprochen und Madan Gopal hat es übersetzt oder hat Hindi gesprochen, jedenfalls, aber nur so ein bisschen Englisch. Aber er hat damals gesagt, wer Nam Sankirtan, wer Harinam Sankirtan macht, der verwirklicht seinen Swarup. Und das hat er so mit seiner simplen Stimme, aber das war wie ein Tsunami. Das ist mit so einer Power. Wer Harinam Sankirtan macht, verwirklicht seinen Swarup. Aber man muss es machen. Das ist wie alles im Leben. Spirituelles Leben ist vom Anfang bis zum Ende nur praktisch. Da ist nicht, die Theorie, die kann nur ein bisschen unterstützen, aber ohne Praxis ist die Theorie nichts wert. Man braucht wirklich die Praxis. Das erinnert mich an Indra, der hat immer manche Leute haben dann nicht gechantet und die hat angeschrien, Chant Hare Krishna, Chant Hare Krishna. Mein Guru Maharaj auch. Mein Guru Maharaj hat gesagt, wenn jemand im Kirtan gesessen ist und nicht gechantet, hat er gesagt, das ist ein Dead Body. Toter Körper. Ja, war ein Devotee aus Deutschland, war mal mit, wir sind am Boot gefahren, auf der Jamuna, und dann haben wir gechantet und der ist nur so gesessen und gesagt, Dead Body. Ja, wozu? Wozu haben wir den Mund bekommen? Im Bhagavatam steht, im Bhagavatam vom Anfang bis zum Ende, nicht nur im Bhagavatam, generell in den vedischen Schriften, dieser menschliche Körper wird wie nur was gepriesen. Das ist der beste Körper, den man nur haben kann. Von Anfang bis zum Ende wird gepriesen, aber wenn man nicht Bhakti ausführt, dann wird er verglichen mit Menschen, die keine Bhakti ausführen. Das sind dann Hunde, Katzen, Kamele, Schweine, tote Körper. Dann sind sie nicht, das sind recht unzimperliche Vergleiche dann. Wissen, das muss man in die Praxis umsetzen. Hören, zum Beispiel hören. Ne? Man hört über Harikatha. Was hat es für einen Sinn, wenn man es nicht umsetzt in der Praxis? Zuerst, nämlich Vrindavan Das Thakur hier sagt, Adye Sri Chaitanya Priya Goshtira Charane Ashesha Prakare Mor Danda Paraname. Zuerst gibt man seine Ehrbietungen nicht zu Krishna, sondern zu den Vaishnavas. Hier, Adye Sri Chaitanya Priya Goshtira Charane. Zuerst zu den Lotusfüßen von den lieben Chaitanyas geliebter Familie und Familienmitglieder, das heißt Mahaprabhus
Vaishnavas verehren. Adya Shri Chaitanya Priya Goshtira Charane Ashesha Prakare Mora Danda Paranam. Ich gebe Ashesha Prakare heißt unendliche Dandavats, Danda Paraname, Dandavat zu den geliebten Vaishnavas von Chaitanya Mahaprabhu. Am Anfang, zuerst zu Mahaprabhus Vaishnavas, dann sagt er im nächsten Vers, sagt er nämlich, da bewandern Shri Krishna Chaitanya Maheshwara. Und dann verehre ich Shri Krishna Chaitanya Maheshwara, den höchsten Herrn Shri Krishna Chaitanya. Ohne die Vaishnavas kommt man niemals zu Krishna. Da kommt man nur zu einer Einbildung von Krishna, aber nicht zum wirklichen Krishna. Ohne Vaishnavas kann man Krishna nicht haben, ohne Vaishnavas kann man Chaitanya Mahaprabhu nicht haben. Navadvipe Avatar Nama Vishwambara. Dann, nachdem ich die Vaishnavas verehrt habe, bete ich zu Shri Krishna Chaitanya Maheshwara, zum höchsten Herrn Shri Krishna Chaitanya, der in Navadvip herabgestiegen ist und dessen Name Vishwambara ist. Ein Name von Chaitanya Mahaprabhu ist Vishwambara. Sein Großvater hat ihm den Namen gegeben. Nilamba Chakravarti. Sachimatas Vater war ein großer Astrologe. So gemäß dem Geburtsdatum, der Geburtszeit, hat er ihm den Namen gegeben. Ne? Gemäß der Muhurta, der Zeitspanne, wo man Geburt nimmt, sollte der Name mit einer bestimmten Silbe anfangen. Ne? Das war früher vedische Tradition, heutzutage. Deswegen ändern einige Devotis auch die Anfangsbuchstaben nicht, wenn sie einen neuen Namen geben. Ne? Einige Gurus lassen den Namen, weil eigentlich sollte der schon eine Bedeutung haben, ist bei uns im Westen ohne Bedeutung. Aber in Indien haben sie zumindest die Anfangssilbe respektiert, weil die meistens von der vedischen Tradition kam, vom Namen. So Chaitanya Mahaprabhu ist Vishwambara, ein Name ist Vishwambara. Die Frauen haben ihm einen anderen Namen gegeben, Nimai, weil er ist unter einem Neembaum geboren. Deswegen haben sie ihn Nimai getauft. Und Chaitanya Mahaprabhus 6 ältere Schwestern sind alle bei der Geburt gestorben. 6 Schwestern sind bei der Geburt gestorben. So, dann haben sie Angst gehabt, dass Chaitanya das Kind wieder nach der Geburt stirbt. Dann haben sie ihn Nimai getauft. Nimai, weil unter Neembäumen gibt es keine Hexen, keine Geister. Die sind nicht nur antiseptisch, sondern auch feinstofflich antiseptisch. Da gibt es keine Störungen. Hier, warum Vrindavan das Thakur zuerst den Vaishnavas Pranam darbringt und dann Mahaprabhu, sagt er hier, Amar Bhaktera Puja, Ama heute Bada, Sei Prabhu Vede Bhagavate Kaila Dadha. Die Verehrung meiner Vaishnavas ist höher als meine Verehrung, sagt Bhagavan Krishna selber. Im Bhagavatam, in den Vedas und im Bhagavatam sagt der höchste Herr selber. Die Verehrung von meinen Vaishnavas ist höher als meine Verehrung. Vaishnava Puja ist besser als Bhagavata Puja. Besser. Da gibt es jetzt natürlich auch eine Menge Erläuterungen von Prabhupada. Hier vom Bhagavatam, Vrindavan das Thakur zitiert. Madbhakta Puja Bhyadika Sarvabhudeshu Matmatihi. Meine Meinung ist, Krishna selber sagt zu Uddhava, meine Meinung ist, die Verehrung von meinen Bhaktas ist besser, als mich direkt zu verehren. Krishna selber sagt es so, deswegen ist es besser, die Vaishnavas zu verehren. Sicherer auch. Hier ist es da. Das sind Lord Shivas Worte. Bhaktisiddhanta zitiert im Kommentar. Aradhananam sarvesham Vishnu Aradhanam param tasmat parataram devi tadiyanam samarchanam. Unter allen Arten von Verehrung, Parvati Devi hat Shiva gefragt, was ist die beste Verehrung? Dann Lord Shiva sagt im Padma Puran, Aradhananam sarvesham Vishnu Aradhanam param. Die beste Verehrung ist die Verehrung von Vishnu. Dann Parvati Devi war deprimiert. Also ich verehre nicht Vishnu, ich verehre Shiva. Sie verehrt ihren Ehemann Shiva. So Parvati war
deprimiert, dann, aber in der nächsten Zeile Shiva sagt, Tasmat Parataram Devi. Aber höher als die Verehrung von Vishnu ist Tadiyanam Samachanam. Ist es die Verehrung von denjenigen, die zu Krishna gehören, zu Vishnu gehören. Das heißt, seine Vaishnavas, Bhagavatam, Tulasi, der heilige Dham, alles, was zu Krishna dazugehört. Parvati war happy, weil sie wusste, oh, mein Ehemann Shiva ist Krishnas Devotee, so die Verehrung von Krishnas Devotee ist höher als die Verehrung von Krishna selber. Dann war sie happy. Und Lord Shiva sagt auch noch, Achayitvatu Govindam, Dadiya Nacharetuya, Nasa Bhagavato Gyeya, Kevalam Dambika Smrita. Wer Govinda verehrt, aber den Vaishnavas keinen Respekt gibt, der ist kein Devotee, ist kein Bhagavata, ist kein Vaishnava. Er ist kein Vaishnava, er ist nur ein Opfer von falschem Stolz. Kevalam Dambika Smrita, er ist einfach nur aufgeblasen und stolz. Wer Krishna verehrt, aber nicht die Vaishnavas verehrt, ist kein Vaishnava, sondern nur stolz. Krishna selber sagt, wer mich verehrt, er kriegt die Vollkommenheit oder nicht. Aber wenn meine Vaishnavas verehrt, 100% kriegt die Vollkommenheit. Ich glaube, ich wird auch noch hier zitiert. Das ist Vrindavan Das Thakur macht diesen Punkt hier sehr klar. Bevor man zu Krishna möchte, muss man den Vaishnavas Respekt geben. Wenn man Krishna verehren möchte, muss man den Vaishnavas Respekt geben. Deswegen, wenn wir Bhajan machen, wir fangen mit Gurudev an. Wir singen ein Lied für Gurudev, wir singen ein Lied für die Vaishnavas, dann singen wir für Nityananda, für Mahaprabhu, dann Radha Krishna und dann Harinam. Ohne die Segnungen von all denen, wenn man einfach gleich anfängt, ist es nicht dasselbe. So, Madbhakta Puja Abhyadika Sarva Bhuteshu Manmatehi. Das ist von allen die beste Verehrung, ist die Verehrung von den Vaishnavas. Besser als Krishnas Verehrung. Ist auch Krishna zu verehren, ist leichter. Krishna sagt nicht, wenn es ihm nicht passt. Krishna lächelt einfach. Kannst du Krishna jeden Tag Pizza und Eiscreme opfern? Krishna akzeptiert, wir wissen es nicht. Krishna, du kannst jeden Tag, weil ich mag gern Pizza und esse gern am liebsten Eis und das opfere ich jeden Tag zu Krishna. Ne? Krishna sagt nichts. Aber der Vaishnava wird schon was sagen, hey, das macht nicht Krishna, das magst du. Krishna wird es uns nicht sagen, ne? Aber Vaishnava wird es uns sagen. Krishna kannst du ganz leicht verehren, Krishna beschwert sich nicht. Aber die Vaishnavas zu verehren ist schwieriger. Die Vaishnavas zu dienen, die Vaishnavas happy zu machen, ist auch nicht schwieriger, ist auch simpel, weil Vaishnavas sind simpel, die brauchen auch nicht viel. Aber die sagen, wenn es nicht passt. Das ist natürlich auch die Segnung, damit man Fortschritt machen kann. Aber es ist ja auch nicht einfach, die Gemeinschaft zu bekommen. Sagen, denn ich muss ja die Gemeinschaft haben, damit ich einen verehren kann. Eben, das ist gar nicht so leicht. Dafür muss man beten. Dafür muss man beten. Da hat man kein Recht, das ist eine Barmherzigkeit, eine Segnung. Ne? Aber jeder geht seinen Weg. Ja. Aber wenn man zu Krishna möchte, muss man mit den Vaishnavas kommen. Ja. Das ist ganz wichtig. Und das ist dann wird es auch substanziell, dann wird es auch echt. Wenn man nur Krishna verehrt, ohne Vaishnavas, Eteka karila age bhaktira vandan, atta eva achakarya siddhira lakshan. Das ist das Geheimnis. Vrindavan Das Thakur, das ist der 10. Vers vom Chaitanya Bhagavat. Und hier sagt er, deswegen habe ich zuerst zu den Vaishnavas gebetet und dann zum höchsten Herrn, weil das Atta eva achakarya siddhira lakshan, das ist das Geheimnis, um die Vollkommenheit zu erlangen, die Perfektion zu erlangen. Das sind die Vaishnavas, nicht Krishna. Die Segnungen von den Vaishnavas sind notwendig. Krishnas Segnungen kommen automatisch. Klar, wir brauchen Krishnas Segnungen. Keine Frage, aber durch die Vaishnavas. Krishna sieht uns nicht einmal. In Sanskrit gibt es diese Arundhati Nyaya, nennt man das, die Logik von Arundhati. Arundhati ist Vashishtas Frau. Vashishta ist einer von den Saptarishis, von den
großen Wagen von den 7 Sternen da. Ne? Einer davon ist Vasishta, den kann jeder sehen mit freiem Auge. Den großen Wagen kann jeder sehen, hier am nördlichen Sternenhimmel. Aber Arundhati, seine Frau kann man nicht sehen. Das ist ein winziger Stern, neben Vasishta. So, wenn man jetzt ganz lange hinschaut zu Vasishta, wenn man ganz lange in den Himmel schaut, dann sieht man irgendwann nach einiger Zeit einen winzigen Stern dort. Aber da muss man lange hinschauen. So, Krishna sieht uns auch nicht, weil wir sind so winzige, unbedeutende Mini-Sternchen, dass Krishna uns nicht sieht. Wenn wir aber zu einem großen Stern hinkommen und dort bleiben, Krishna schaut immer dorthin. Unser Gurudev, unsere Acharyas, wenn wir bei denen sind, dann Krishna irgendwann sieht er uns auch. Das nennt man Arundhati Nyaya, die Logik eben von Arundhati. Direkt, wenn wir direkt zu Krishna kommen, er sieht uns nicht. Wir sind so winzig und so unbedeutend. Wir meinen, wer sind wir? Aber wenn wir bei den Gurus sind, bei den Vaishnavas sind, dann Krishna sieht uns auch. Deswegen, Vrindavan Das Thakur hier, bevor er anfängt mit dem Buch, gibt er uns das Geheimnis, nämlich Vaishnava Seva, den Vaishnavas zu dienen. Und wie du sagst, es ist gar nicht so leicht, Vaishnavas Gemeinschaft zu haben, ist gar nicht so leicht. So, das ist einmal schon eine gute Botschaft. Ne? Nach 10 Versen hat man schon das Geheimnis der Vollkommenheit. Aber waren das jetzt wirklich alle 10 Verse? Das waren 10 Verse. Okay. Und nach 10 Versen sagt er, Eteke Karila Age Bhaktera Vadan, Atayeva Ache Karya Siddhira Lakshan. Das ist Siddhira Lakshan, das heißt das Symptom oder die Eigenschaft oder die Beschaffenheit der Vollkommenheit ist das, zuerst zu den Vaishnavas zu beten. Hier Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur gibt natürlich wieder einen großen Kommentar hier. Krishna selber sagt hier zu Arjuna im Adi-Puran, Ye me bhakta jana parta na me bhaktas chate janaha mad bhakta nam cha ye bhaktas te me bhakta dhammamata. O Partha, o Arjuna, sagt er, Je me Bhakta Jana, diejenigen, die meine Bhaktas sind sind keine Bhaktas. Krishna sagt, diejenigen, die meine Bhaktas sind keine Bhaktas. Aber diejenigen, die Bhaktas von meinem Bhaktas sind, das sind die besten Bhaktas. Das ist meine Meinung, Krishna sagt das. So es ist besser, ein Das Anudas, Das Anudas zu sein, als ein Krishna Das zu sein. Besser ist es mein Vaishnava Das. Okay, das war Chaitanya Bhagavata, der Anfang. Es geht dann so weiter, das hört nicht auf. Also hier wird Chaitanya Bhagavata wird nur geweint und am Boden gerollt und in Ekstase geschrien und alle ekstatischen Symptome manifestieren sich da. Wunderbares Buch. Was ist der Unterschied zum Chaitanya Charitamrita? Chaitanya Bhagavata ist mehr Krishnas Chaitanya Mahaprabhu Gauras Lila als Kind und als Grihastha, Sankirtan. Da ist mehr drinnen, das ist im Chaitanya Charitamrita nur angerissen. Nämlich, Kaviraj Goswami sagt, das wurde eh schon alles beschrieben, das braucht er jetzt nochmal schreiben. Aber im Chaitanya Charitamrita sind dann das war schon vorher. Ja. Im Chaitanya, das war die erste Biografie. Im Chaitanya Charitamrita sind dann die Spiele von Mahaprabhu in Puri auch im Detail beschrieben. Und Chaitanya Charitamrita ist wesentlich esoterischer. Hier, bezieht sich viel mehr auf Krishnas inneren Wunsch, Radharanis Liebe zu kosten. Das wird hier nicht behandelt in Chaitanya Bhagavata. Chaitanya Bhagavata geht um Krishnas äußeren Wunsch, Sankirtan und Krishna Prem und Yoga Dharma zu geben. Hauptsächlich das. Das ist mehr Sankirtan Lila. Chaitanya Charitamrita geht es um Krishnas Innere, was in Mahaprabhus Innerem, im Herzen passiert. Also die vertraulichsten Dinge. Ne? Ist wesentlich philosophischer. Ja. Und im Chaitanya Charitamrita kommt Nityananda nicht allzu viel vor. Vrindavan Das Thakur ist Nityanandas Bhakta. Obwohl Kaviraj Goswami hat von Nityananda den Auftrag bekommen im Traum, geh nach Vrindavan. Und in Vrindavan, die Devotees haben ihn gebeten, bitte schreib Chaitanya Mahaprabhus Biografie.
Aber Nityanandas Lila ist nicht allzu ausführlich erklärt. Aber hier in Chaitanya Bhagavata, Nityanandas Lila, einige Kapitel sind für Nityananda. Und dann, wenn diese Kapitel losgehen, Vrindavandas Thakur schwelgt in Nityanandas Katana, weil er ist Nityanandas Schüler. Schüler von Nityananda Prabhu. So, sind ein bisschen unterschiedlich. Auch hier, Vrindavandas Thakur, hier gibt mehr Vaishnava-Etikette. Warum ich das jetzt auch am Mittwoch lese, ist, weil diese Vaishnava-Etikette auch hier stark behandelt wird in Chaitanya Bhagavata. Nämlich hier ganz am Anfang, okay, zuerst verehrt man die Vaishnavas, bevor man Krishna verehrt. Das ist ein wesentlicher Punkt von unserem Vorgang. Und auch wie zwischen den Vaishnavas, all das wird hier behandelt im Chaitanya Bhagavata. Chaitanya Charitamrita nur am Rande, das geht schon wesentlich tiefer. Ne? Deswegen ist es besser eigentlich zuerst Chaitanya Bhagavata zu lesen. Deswegen unser Guru Maharaj hat es ausgeteilt, Chaitanya Bhagavata an alle. Und ich habe gedacht, ich werde es nie lesen. Und als ich dann begonnen habe zum Lesen und dann mit den 4 Händen, 6 Händen und 8 Händen und 1000 Köpfen und ich dachte, okay, keine Ahnung, worum es hier geht. Aber man muss sich da durchkämpfen. Es wird dann alles klar durch die Segnungen von Guru. Shri Chaitanya Bhagavata ki jai, Shri Gurudeva ki jai, Shri Prabhupada ki jai, Nanda Koti Vaishnava Vrinda ki jai, Gopinande Hari Hari.